Musik Hast du zu Nacht gebetet, Desdemona? Du siehst mir nicht nach Vaterunser aus, Holbe. Kontemplativ des Kommenden gewärt ich, wie in dem süßen Augenblick aufkeimende Glückseligkeit, als ich dich im Schaufenster liegen sah. Ebenso berückend noch, diese geschmeidigen Glieder, diese sanfte Wölbung der Hüften, diese jugendlich straffen Brüste. Oh, wie berauscht vor Glück muss der große Meister gewesen sein, als das 14-jährige Original vor seinen Blicken dahingestreckt, auf dem die Wahn lag. Wirst du mich bisweilen auch im Traum besuchen? Mit ausgebreitetem Arm empfange ich dich und will dich küssen, dass dir der Atem ausgeht. Du stirbst nicht um deiner. Du stirbst um meiner Sünden willen. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020